Heute zeige ich euch, dass Babyblau auch sehr männlich sein kann. Willkommen in der Noppenklötzchenscheune. Mein Name ist Blockstar und Freunde, reden wir nicht lange drum herum. Ich stelle euch heute von Kobi aus der Armed Forces das Set 5853, den Panavia Tornado IDS der bundesdeutschen Luftwaffe vor. Ein Traum, wie ich jetzt schon finde, in Babyblau. Wir müssen heute aber über einige sprechen, deswegen machen wir es schnell. Wir haben nämlich einen Fehler in der Anleitung. Es gibt extra was aufs Haus, wir haben ein paar Formteile, Freunde, und natürlich klären wir den geschichtlichen Hintergrund. Ich kann euch sagen, dieses Set finde ich besonders cool, denn der Tornado hing, als ich klein war, über meinem Bett auf einem Poster der Bundeswehr bzw. der Luftwaffe oder sogar der Marine, ich weiß es gar nicht. Und ich wette, diese Poster habt ihr auch gehabt, beziehungsweise hingen die auch bei dem einen oder anderen im Zimmer. Deswegen, Freunde, steigen wir ein, lassen wir uns vom Tornado mitwirbeln. Ich lade euch ein, hier auf dem Bautisch, dann schauen wir uns den Inhalt dieses Kartons genauer an. Dezember 2023 und die neueste Neuheit aus dem Hause Kobi ist hier auf meinem Bautisch gelandet bzw. wirbelt hier rum. Wir haben aus der Armed Forces Serie das Set 5853, den Panavia Tornado IDS der bundesdeutschen Luftwaffe. 493 Steinchen und 2 Minifiguren im Maßstab 1:48. Und ich finde es richtig cool, dieses Artwork des Kartons, denn wir haben hier schön cheesy-like einen Airbrush-mäßigen Tornado. Passt richtig gut. Mir gefällt die Farbe und wir sehen auch hier, wir haben wahrscheinlich viele Formteile in diesem Set. Daher diese Teileanzahl. Schauen wir uns die Rückseite an des Sets aus der Armed Forces Serie. Der Tornado Panavia ist ja hier eine Dreifach-Koproduktion Deutschland, Italien und Großbritannien. Da steht es auch seit 1980 im Dienst, aber auf die Fakten kommen wir später, wenn ich das Set baue. Bei der Faktenzeit, wir sehen hier die Knickflügel, ähnlich wie bei der Tomcat, dass wir die Flügel gerade stellen können. Wir haben hier hinten das Höhenleitwerk und von unten sehen wir die Bewaffnung und Zusatztanks und schon ein paar Drucke. Und richtig cool finde ich, und da bilde ich mir ein, da hat Kobi auf mich und mein Meckern gehört, wir haben hier wieder 4 Noppen, auf denen wir unsere beiden deutschen Piloten aufnoppen können. Richtig cool. Freunde, wichtig ist aber jetzt, was verbirgt sich im Karton? Dafür bringen wir unseren Tornado kurz einmal zum Fliegen. Ja, Freunde, etwas leiser als ein echter Tornado, dafür aber hoffe ich genauso gewaltig haben wir hier unsere Kobi-Teile auf dem Bautisch. Mir gefällt richtig schön dieses Babyblau, Bautüte 1, Bautüte 2 vom Set 5853. Ihr seht, viele kleine Plastiktüten verbirgen sich in den großen. Wir haben die Anleitung, DIN A4 groß, Klammer gebunden, Altersempfehlung ab 8 Jahren. Wir haben nur Drucke und alles schön in der EU hergestellt, unser Panavia Tornado IDS. Wir schauen mal hier, was sich jetzt verbirgt in der Anleitung, und wie immer erkläre ich euch für alle Kobi-Neulinge, wie wir bauen. Wir fangen mit der Tüte 1 an, reißen die auf, machen Häufchen, wie auch immer ihr das macht, in Schälchen oder wie ich hier so verteilt auf dem Bautisch, und klemmen drauf los. Der erste Bauschritt ist farblich, der zweite ist auch farblich, aber der erste ist dann schon wieder ausgegraut, und so zieht sich das rum. In diesen Rechtecken mit abgerundeten Kanten sehen wir die Steine, die wir brauchen, und wir haben kleine Legenden, Erklärungen, damit wir sehen, welche Slopes oder Wedges oder welche Teillänge wir brauchen. Pfeile weisen uns den Weg. Hier haben wir auch so eine Legende, da sehen wir, dass wir eine 1x2er Flat-Teil brauchen. Fertig sind wir dann, wenn wir natürlich dann die Tüte 2 irgendwann aufgerissen haben, mit dem Bauschritt 115. Nämlich typisch Flugzeug mit dem Baustand hier unseres Tornados. Und wir sehen auch schön hier die schöne bedruckte große Fliese, und da 104 der letzte Bauschritt des eigentlichen Flugzeugs. Auf den letzten Seiten dann immer die Teileübersicht und auch eine Montageanleitung für die beiden deutschen Piloten, die wir wie gesagt ja hier auf den Stand aufnoppen können. Und ihr könnt euch auch wie immer aussuchen, wollt ihr Fahrwerk ausgefahren oder nicht ausgefahren bauen. Und ganz wichtig, auf der letzten Seite hier, wenn euch ein Teil fehlt aus der Übersicht, könnt ihr es hier auf der Webseite monieren
Und der Tornado kommt bei Kobi ja nicht alleine. Zuerst gab es ja hier den Panavia Tornado GR1 der Royal Air Force und es gibt auch die 5854, den Panavia Tornado, den MiG-Eater, ein Flugzeug, was in Desert Storm, meine ich, im Einsatz war. Auf der Rückseite dann gibt es die Eurofighter. Das war das erste Flugzeug der bundesdeutschen Luftwaffe hier bei Kobi. Habe ich euch vorgestellt, findet ihr oben auf dem i. Das müsste hier irgendwo sein. Da findet ihr meine Kobi-Playlist. Ja, Freunde, ich wünsche euch jetzt viel Spaß bei den Fakten zum Tornado. Ich wünsche mir, dass ihr mir auch viel Spaß beim Klemmen jetzt wünscht, viel Spaß beim Zuschauen, beim Speedbild und lauscht schön den Fakten, denn Speedbildzeit ist Faktenzeit. Bis gleich, meine Freunde. Speedbildzeit ist Faktenzeit und natürlich sprechen wir heute über das reale Vorbild. Wir sprechen heute über den Panavia Tornado IDS. Der Panavia Tornado, eine bahnbrechende Entwicklung der internationalen Luftfahrtindustrie, hat seit seiner Einführung in den 1970er Jahren eine faszinierende Geschichte geschrieben. Die Bezeichnung Panavia leitet sich ab von den 3 beteiligten Nationen. Panavia Aircraft GmbH, ein Konsortium bestehend aus Deutschland, Italien und dem Vereinigten Königreich. Doch im Mittelpunkt dieses technologischen Meisterwerks steht die IDS-Version, die Interdictor Strike-Variante. Die Panavia GmbH wurde 1969 gegründet, um ein gemeinsames Kampfflugzeug für die 3 Partnerländer zu entwickeln. Das Ergebnis, der Tornado, wurde in verschiedenen Varianten produziert, wobei die Interdictor Strike Version IDS eine Schlüsselrolle in der Erfolgsgeschichte spielte. Die IDS-Version ist speziell für die taktische Bodenangriffsrolle konzipiert und vereint Präzision mit Vielseitigkeit. Die IDS-Variante des Tornados zeichnet sich durch ihre fortschrittlichen technologischen Merkmale aus. Ausgestattet mit einem leistungsfähigen Turbo Union RB 199 Triebwerk ermöglicht der Tornado IDS sowohl extrem niedrige Flughöhen als auch Höchstgeschwindigkeiten. Seine beweglichen Tragflächen erlauben eine Anpassung an unterschiedliche Flugbedingungen, während modernste Avionik und Radar die Präzision bei taktischen Bodenangriffen gewährleisten. Die deutsche Bundeswehr nahm den Tornado in den 1980er Jahren in ihre Flotte auf und setzte ihn erfolgreich als Schlüsselkomponente ihrer Luftstreitkräfte ein. Mit seiner Fähigkeit, nukleare Waffen zu tragen, war der Tornado ein integraler Bestandteil der NATO-Strategie im Kalten Krieg. Über die Jahre hinweg hat der Tornado zahlreiche Modernisierungen erfahren, um den sich wandelnden Anforderungen gerecht zu werden. Der Tornado IDS bewährte sich in verschiedenen Konflikten weltweit, darunter bei der RAF im Golfkrieg 1991 und die Balkankriege in den 1990er Jahren. Seine Fähigkeiten im Tiefflug und die Möglichkeit, präzise Luft-Boden-Angriffe durchzuführen, machten ihn zu einem unverzichtbaren Bestandteil der Luftstreitkräfte. Dennoch stand die Bundeswehr vor der Herausforderung, die alternde Flotte zu modernisieren, um den technologischen Fortschritt und die strategischen Anforderungen zu berücksichtigen. Mit Blick auf die Zukunft plant die Bundeswehr, den Tornado durch das Eurofighter Typhoon Kampfflugzeug und den Lockheed Martin F-35 Lightning II zu ersetzen. Diese Entscheidung spiegelt den fortlaufenden Bedarf an modernster Technologien und Fähigkeiten wider, um den aktuellen und zukünftigen Bedrohungen gerecht zu werden. Der Tornado hat zweifellos eine beeindruckende Ära in der deutschen Luftwaffe geprägt. Aber die stetige Weiterentwicklung ist entscheidend für die nationale Sicherheit und die Wirksamkeit der Luftstreitkräfte. Für die nukleare Teilhabe heißt das Abwerfen im Kriegsfalle von Atombomben, die der Luftwaffe durch die Alliierten bzw. durch die USA bereitgestellt wurden, ist der Tornado geeignet gewesen. Ein europäisches Flugzeug aber für die amerikanischen Atombomben zu zertifizieren, wäre wohl zu teuer gewesen. Daher hat sich ja die Luftwaffe bzw. die Bundesregierung für die Lockheed Martin F-35 Lightning II entschieden. Bis heute wurden mehr als 900 Panavia Tornados produziert.
darunter die IDS-Versionen für Deutschland, Italien und das Vereinigte Königreich. In der aktuellen Luftwaffenflotte der Bundeswehr sind noch rund 90 Tornado-Flugzeuge im Einsatz, wobei diese nun schrittweise durch die modernen Eurofighter Typhoon und später die F-35 Lightning II, wie von mir erwähnt, ersetzt werden. Ja, Freunde, das waren ein paar Fakten zum Tornado. Es gibt später aber noch mehr, wenn wir uns die Detailbilder anschauen. Dann sprechen wir mal genau über dieses Flugzeug. Freunde, euch jetzt viel Spaß beim Klemmbaustein-Review des Kobi-Sets 5853. Viel Spaß, liebe Freunde. Nach 1 Stunde und 16 Minuten steht er da, unser Panavia Tornado IDS oder IDS der Luftwaffe der Bundesrepublik Deutschland. Freunde, ich habe die Anleitung mit draufgelegt. Ihr seht, ich habe hier Post-its in der Anleitung. Das heißt nichts Gutes, wobei es hier eigentlich auch nichts Schlechtes ist. Wir haben den Stand mit den 2 Minifiguren, den habe ich mal losgelöst, zeige ich euch gleich. Schon vorab, er ist cool, weil wir hier wieder diesen Trans Clear Stand haben. Den haben wir jetzt seit neuestem Jahr öfter, finde ich richtig gut. Gibt so ein bisschen mehr den Flugmodus her bei diesen Flugzeugen. Maßstab 1:48 habe ich euch gesagt. Daher besonders cool, dass wir richtige Figuren haben, die wir sogar drapieren können. Und ganz cool, aber komme ich gleich zu, dass wir hier diese Figuren auf den Stand aufnoppen können. Dazu ein paar Steine, die wir über haben, und das ist ganz cool, weil wir haben hier unterschiedliche Kopfbedeckungen, einmal hier so graue Haare und einmal so braun, Straßenköter blondenmäßig für unsere Piloten, sowie hier, ihr seht es, so 2 graue, ich hole es mal raus, übrigens, ne, dank Corona habe ich diese Tüten über, bis zum geht nicht mehr. Wir haben 2 von diesen Raketenfinnen über. Ihr seht sie hier, so grau, das ist eine, die andere steckt noch hier drinnen. Da unten. Ja, warum haben wir die über? Diese kriegen wir von Kobi geschenkt. Denn in der ganzen Anleitung gibt es kein einziges Mal einen Baustep, wo wir diese grauen Finnen für die Raketen oder Zusatztanks bzw. Täuschkörperbehälter verbauen müssten. Ich packe mal kurz hier unseren Tornado zur Seite, dann schauen wir uns nämlich die Anleitung einmal an. Dann kann ich es euch nämlich sagen. Ich habe es mir extra hier vermerkt. Nämlich hier im Baustep 101 bzw. 102 brauchen wir diese Finnen hinten, diese Leitbleche. Ihr seht es hier, da, aber in Babyblau und da auch. Und sonst kommen die nirgendwo vor, außer hinten in der Anleitung, in der Teileübersicht, wo ich meinen anderen Post-it habe. Da aber, tada, in Grau. Sonst gibt es die hellblauen, nämlich hier nirgendwo zu finden. Also ich habe sie nicht gefunden. Ich habe auch meine Freundin mal drüber schauen lassen. Hier hat Kobi also einen kleinen Fehler gemacht. Ob Absicht oder nicht Absicht, das weiß ich gar nicht. Hat dann aber die Teile in hellblau noch beigelegt. Also wieder ein kleiner Punkt in der Anleitung, der verbesserungswürdig ist. Wobei, das muss Kobi nicht verbessern, denn so kriegen wir ja immer extra Steine. Finde ich richtig cool. Ja, schauen wir uns jetzt einmal zuerst noch einmal den Stand an, den ich gerade schon erwähnt habe, und kommen wir dann zum Tornado. Richtig cool halt hier das schöne bedruckte Schild Panavia Tornado IDS im Maßstab 1:48 und unsere 2 Piloten. Die bekommt ihr natürlich auch wieder in groß. Rechts hier schön diese grüne Fliegermontur, die ist cool. Typisch Bundesluftwaffe, und der Herr hier hat ein paar Falten, so da, und von hinten haben wir dann keinen Druck. Und dann haben wir hier noch unseren anderen Herrn, der hat ein anderes Gesicht, hat aber auch die gleiche grüne Fliegermontur wie die andere Figur, also beige-grün. Mir gefällt das. Ich finde, so Luftwaffenfiguren kann man nie genug haben, beziehungsweise welche von der Bundeswehr. Ist ja auch eine friedliche Armee. So, dann hier der erwähnte Stand, Bauweise wie immer gleich, aber wir haben hier unsere Noppen drauf zum Draufstecken. Das finde ich richtig cool, das gefällt mir. Deswegen Figuren draufgenoppt. Die Haarteile, da gibt es keine wirkliche Anleitung, wie man sie aufbauen soll.
Also welche Figur welche, das könnt ihr euch aussuchen. Ich habe sie jetzt weggelassen, denn ihr werdet das gleich sehen, dass wenn man den Tornado auf den Stand packt, die Räder hier sehr nah an den Kopf kommen. Und deswegen habe ich mir gedacht, so ja, dann lieber keine Haare, sondern richtige Helme. Ja, zum Fahrzeug hier, das kann ich euch schon mal sagen, er rollt auch ganz gut, auch wenn das jetzt hier nicht so wichtig ist. Der Tornado mit der Kennung 4577 ist auch einer vom taktischen Geschwader 51 in Jagel-Immelmann, genauso wie der Eurofighter, den ich euch schon mal vorgestellt habe, von Kobi. Richtig schön kommt hier die Farbe daher, glänzt schön. Was ein bisschen komisch aussieht, ist natürlich, wenn die Flügel hier so angepeilt sind, dass dann hier zum Beispiel diese Zusatztanks so ein bisschen komisch zur Seite stehen. Daher machen wir es so. Dann sieht es cooler aus und so ist es ja auch, sag ich mal, wie das Flugzeug losrollt zum Start. Da gibt es ja auch in diesem Video von mir ein paar kleine Schnipselchen, die ich eingestellt habe. Finde ich immer ganz wichtig, das mache ich ja oft, dass man auch einen Vergleich hat zum Original. Mir gefällt die Farbe ganz gut, wobei, wie gesagt, man muss sagen, dass das Grau, was der Eurofighter hat, Mit der Kobi-Set Nummer 5848. eigentlich, ja, eher wahrscheinlich hier die Farbe wäre wie auch der Tornado. Das ist halt so ein Mischmasch, denn dieser Tornado wird ja, wie gesagt, beim Geschwader 51, beim taktischen Luftwaffengeschwader 51 Immelmann eingesetzt. Und das ist halt auch für die maritime Seekriegsführung zuständig. Ja, ich habe es euch gesagt, der Eurofighter, das ist das Fahrzeug, das der erste der Luftwaffe war. Hier haben wir das zweite, aber wahrscheinlich sogar das berühmte. Schauen wir uns das Flugzeug einmal an. Von vorne diese typische, Haltung des Tornados. Ich finde es cool, diese hochliegenden Flügel, die Lufteinlässe, die wir hier, Lufteinlässe, die hier bedruckt sind im Schwarz. Hier auch so ein bisschen diese Spitze angedeutet. Da unten haben wir sie bedruckt. Wir haben hier zwei große Formteile oder eigentlich drei, bzw. vier. Wir haben hier unten den Rumpf und die Unterseite als großes Formteil. Wir haben die Rumpfoberseite als Formteil. Wir haben die zwei Flügel hier als Formteil, die wir hier so in so Hinges verbauen. Und wir haben hier das Seitenleitwerk als großes Formteil, sowie natürlich die Cockpitverglasung. Ja, drucke halt hier unser Balkenkreuze auf den Flügel, das deutsche Hoheitsabzeichen, links wie rechts hier und schwarze Kuppe, die Lufteinsätze, das ist klar, aber auch, und das versuche ich euch nochmal zu zeigen, finde ich ganz cool, wir haben hier einen Slope vorne im Cockpit, das ein Instrument zeigt, was auch bedruckt ist mit Landkarte. Bekommt ihr aber nachher nochmal bei den Detailfotos auf jeden Fall besser zu sehen. Gucken wir uns mal von unten die Bewaffnung an, beziehungsweise die Außenlasten. Wir haben hier 4 Sidewinder oder Harms, Kampfkörper, Raketen, Lenkraketen. Wir haben Zusatztanks, die zwei großen. Hier, der Tornado kann ja auch Air-to-Air-Refueling machen. Und wir haben hier entweder eine Cormoran 2 Rakete oder einen Marschflugkörper, der für die Seezielbekämpfung ist. Oder was es auch sein kann, natürlich, dass wir hier einen TSPJ-Stör- und Täuschbehälter haben, beziehungsweise einen Düppelwerfer. Ihr kennt das, diese Flares, diese Ablenkstreifen, Aluminium oder Magnesium, damit keine Lenkrakete so ein Fahrzeug trifft. Von unten fast alles zugefliest, wobei es ganz einfach ist, weil hier das Formteil, ihr seht es, hat nur diese eine Wölbung, ist also bautechnisch ein bisschen schade, sage ich mal, da ja auch die etwas niedrige Teilzahl, aber die Flügelform und die Funktion kommt damit gut ran. Und hier hinten haben wir halt mit diesem Hellblau fast alles an den Höhenleitwerk verfließt, was geht. Schön ist natürlich auch das Triebwerk. Was ich cool finde beim Tornado, dass das Triebwerk so eine eigene Bremse hat, dass hier so Klappen rumgehen und quasi das Triebwerk hier so nochmal gebremst wird. Ich weiß nicht, was eine Schubumkehr ist oder so. Müsst ihr mal gucken, mal nach googeln. Das sieht richtig cool aus. Richtig futuristisch, wie das Tornado hier hinten so sein Antrieb stoppen, bremsen kann. Das sieht cool aus. Und hier von hinten schaut mal schön dynamisch diese Form vom Tornado. Also die Farbe gefällt mir, es ist leicht zu bauen. Wirklich, das ist auch ein Flugzeug für Anfänger. Cool auch natürlich,
dass wir hier die Sitze haben mit Schläuchen und den Atemmasken, die habe ich halt alle gleich verbaut, weil ich die Figuren halt auf den Stand packen möchte. Und jetzt zeige ich euch noch mal ganz kurz hier den Tornado von oben. Natürlich auch ganz cool, hier nochmal die Funktion. Und das hält auch ganz gut eigentlich, hier die angefeilte Version und hier die ausgefahrenen Flügel. Das sieht richtig cool und auch, sage ich mal, die leichten Gaps hier von den Fliesen, das wirkt halt auch alles irgendwie, finde ich, relativ realistisch. Bisschen schade ist eigentlich nur, dass wir hier keine bedruckte Kabine haben. Aber ich denke mal, das ist dem Maßstab geschuldet. Bei den 1:32 Flugzeugen von Kobi bekommen wir es jetzt ja hin. Also bei den letzten größeren Flugzeugen wie der Stuka und auch der Dornier hat das ja ganz gut geklappt. Also das sah cool aus. Deswegen hoffe ich trotzdem, dass Kobi das hier vielleicht im Maßstab 1:48 auch noch einführt. Ja, einzig Manko vielleicht hier so ein bisschen dieser Schlitz, aber den brauchen wir ja, um die Flügel so ein bisschen zu feilen. Genau. Zur Geschichte des Kobi Tornados kommen wir gleich noch. Auch noch, was genau das für ein Flugzeug ist mit der Seriennummer, das bekommt ihr gleich bei den Detailbildern. Ich gebe euch jetzt noch mal kurz einen Rundumblick. Einmal zentral noch hier von der Seite, von unten. Hier ein bisschen grob sieht vielleicht aus, dass wir hier diese Aufhängung haben für unsere Lenkwaffen. Das sieht ein bisschen blöd aus und auch vielleicht das Fahrwerk ist relativ easy gemacht. So, aber ja, ich mag die Kobi Düsenjäger, die modernen Jets. Da passt das eigentlich ganz gut. Schön auch hier hinten diese umgekehrten Slopes, dass wir hier diese Pfeilung nach hinten hinbekommen. Also ein Set, was mir wirklich Spaß gemacht hat und was ich auch wirklich jeden Kobi-Anfänger empfehlen würde, der Kobi kennenlernen möchte. Und jetzt natürlich hier, zack, der Stand. Hier einfach ins Loch. Und dann seht ihr, was ich meine da. Die Räder sind sehr nah an den Köpfen. Deswegen habe ich die Helme aufgesetzt. So, jetzt noch einmal zack, so ausgefahren. Hier nochmal unsere Tankbehälter. So, und da steht dann unser Kobi Tornado. Wie gesagt, 1 Stunde 16, deswegen glaube ich ideal für Anfänger geeignet. Und vielleicht steht dieses Set auch in dem ein oder anderen Büro oder sogar Luftwaffenstandort. Es würde mich freuen. Und wenn ihr vielleicht persönlich bei der Luftwaffe mit dem Tornado zu tun gehabt habt, schreibt es mir mal bitte unten in die Kommentare. Es wäre echt klasse von euch zu lesen, von euch zu hören. Ja, Freunde, das war's bis hierhin. Ihr bekommt gleich noch Detailbilder und dann schauen wir uns zum Abschluss noch einmal in die Augen an. Ja, Freunde, wie immer an dieser Stelle ein paar Detailfotos des Sets, das wir gerade besprochen haben. Aber Freunde, ich möchte euch noch ein paar Fakten geben zum realen Vorbild und auch zur Plastikversion, denn mitnichten ist der Tornado neu bei Kobi. Es gab schon viele Versionen. Es gab zum Beispiel eine von Character Building aus der Armed Forces Serie Royal Air Force CB 04032, einen Royal Air Force Tornado Character Buildings, eine Firma, die Kobi-Steine benutzt hat. Dann gab es auch aus der sehr frühen Zeit von Kobi die Sets 2325, 2701 und die 2330 und das sogar dreimal, also alles ältere Versionen eines Tornados. Sehr rustikal, aber auch schon mit Formteilen für die Flügel, die sehr ähnlich sind wie diese, die ich hier gebaut habe für euch. Und dann natürlich die Version 5854, die MiG Eater und die 5852, die parallel hier mit der 5853, die ich euch vorgestellt habe, auf den Markt gekommen sind. Wenn ich die reviewen soll, schreibt es mir unten in die Kommentare. Oder werdet Kanalmitglied, dann könnt ihr mit abstimmen. Aber das erzähle ich euch gleich sowieso noch einmal. Ich möchte aber noch euch ein paar Fakten erzählen zum realen Vorbild. Denn die Maschine mit der Kennung 45+77 hat die Seriennummer 690-GT059-4277, wurde bei Messerschmitt Bölkow Blom gebaut in München bzw. in Bayern auf jeden Fall. Generell sind bei der Bundesluftwaffe die Kennungen 43+01 bis 46+22 für die Tornados vorgesehen. Und ganz wichtig, nicht nur die genannten Staaten haben den Tornado eingesetzt, sondern auch zum Beispiel Saudi-Arabien. Und noch ein
interessanter Fakt, die vielleicht bekannteste Version des Tornados ist gar nicht die IDS-Version, sondern die ECR-Version. Eine Version, mit der man feindliche Radaranlagen aufspüren und vernichten kann. Dafür war der Tornado sehr, sehr berühmt und generell für seine Elocar-Einsätze. Ja, Freunde, das waren ein paar Fakten zu der Kobi-Version des Tornados, bzw. der Versionen. Könnt ihr alle nachschauen bei www.kobipedia.com und natürlich über das reale Vorbild. Freunde, jetzt schauen wir uns zum Abschluss noch einmal in die Augen. Ja, Freunde, da ist das Video schneller zu Ende, als der Film Twister im dritten Programm wiederholt wird. Freunde, ein cooles Formteil, Fehler, Babyblau-Gewitter. Mir gefällt der Panavia Tornado von Kobi richtig gut. Ich habe mich extra für die bundesdeutsche Version entschieden, da es als Poster, ich habe es euch gesagt, über meinem Bett hing. Es gab damals so Gratis-Poster von der Bundeswehr, von der Luftwaffe, also vom Heer, von der Luftwaffe und von der Marine. Und da war der Tornado mit drauf vertreten. Und ich wette, bei euch da draußen, der ein oder andere hat diese Poster auch gehabt. Ihr könnt mir das ja mal unten in die Kommentare schreiben. Und da ich aus einer Soldatenfamilie komme, quasi mit der Bundeswehr groß geworden bin, war auch der Tornado für mich neben dem Starfighter so das Flugzeug, was ich mit der Bundeswehr assoziiert habe. Die Phantom noch vielleicht, aber vielleicht sehen wir die bei Kobi ja noch. Bitte, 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 bitte. Ist ja eh so ein Thema, ich glaube, ich bilde mir das auf jeden Fall ein, dass ich ja hier einfach nur bitten muss und Kobi macht es irgendwann. Das haben wir bei so vielen Dingen schon gesehen, wie hier auch wieder ganz total erwähnenswert, dass wir hier die Noppen haben für die Minifiguren. Kobi ist da auf einem richtigen Weg. Und dass sie jetzt hier einen Fehldruck haben und dann extra Steine beilegen quasi, das ist einfach nur cool, damit kann ich leben. Somit haben wir 2 extra Steine, die man sowieso vielleicht ein bisschen besser gebrauchen kann. Ja, schreibt mir eure Meinung zum Set bitte unten in die Kommentare. Und wenn ich euch die anderen beiden Versionen auch noch vorstellen soll, lasst es mich auch wissen, schreibt es in die Kommentare oder werdet einfach Kanalmitglied, dann könnt ihr sowieso bei solchen Umfragen mit abstimmen. Alles unten in der Videobeschreibung. Freunde, bei einem Flugzeug und bei so einem coolen erst recht machen wir die Flügel breit und dann sage ich, guten Flug, auf Wiederbauen, euer Freund der Blockstar.